Vergeblich suchen wir Menschen ein Leben lang unseren Platz zwischen Himmel und Erde. Wir wenden all unsere Kräfte auf, um geschäftig einem Ziel hinterherzujagen und unser Glück in irdischem Wohlstand zu finden. Bis unsere Kräfte aufgebraucht sind und unser Körper der Erschöpfung nachgibt. Öffnen wir uns jedoch der Göttlichkeit in den Dingen, die uns umgeben, halten wir alles in den Händen, um dem Alltag und seinen Mühen zu begegnen. Blicken wir auf die Sterne des Nachthimmels, erkennen wir die wahre Größe alltäglicher Belanglosigkeiten. Folgen wir dem steten Fluss des Wassers, finden wir zum natürlichen Rhythmus unserer Seele. Wir werden erkennen, dass wir nicht zwischen Himmel und Erde unser Glück finden müssen, sondern ein fester Bestandteil von ihnen sind. Himmel und Erde, Geist und Körper. Nur wenn wir dem Leben mit dem Bewusstsein begegnen, Teil von etwas Größerem zu sein, können wir die heilenden Kräfte der Natur nutzen und zu der inneren Balance finden, die wir suchen.